Once upon a time, in the heart of a vast desert, there was a lone wolf named Rockshaw. Rockshaw, unlike other wolves, was comfortable amidst the scorching sun and endless sand dunes. Es war einmal, im Herzen einer weiten Wüste, ein einsamer Wolf namens Raksha. Raksha war, im Gegensatz zu anderen Wölfen, in der brennenden Sonne und den endlosen Sanddünen wohlauf. One day, while wandering the desert, Rockshaw met a wise old owl named Ulysses. They became friends quickly as they both enjoyed the tranquility of the desert nights. Eines Tages, während er durch die Wüste wanderte, traf Raksha eine weise alte Eule namens Ulysses. Sie wurden schnell Freunde, da sie beide die Ruhe der Wüstennächte genossen. As they roamed, Ulysses told Rockshaw about the desert festival that was to occur at the oasis. Curious and eager for companionship beyond their small duo, Rockshaw decided to attend the festival. Während sie umherstreiften, erzählte Ulysses Raksha von dem Wüstenfest, das in der Oase stattfinden sollte. Neugierig und auf der Suche nach Gesellschaft über ihr kleines Duo hinaus, beschloss Raksha, das Fest zu besuchen. On the way, they encountered a caravan of camels led by a young girl named Amina, who was eager to share tales of her journey across the sands. Auf dem Weg trafen sie eine Karawane von Kamelen, angeführt von einem jungen Mädchen namens Amina, die begierig war, Geschichten von ihrer Reise über die Sanddünen zu teilen. Rockshaw, Ulysses, and Amina formed an unusual troop as they headed to the oasis. Along their journey, Rockshaw's sharp senses alerted them to a fierce sandstorm approaching. Raksha, Ulysses und Amina bildeten eine ungewöhnliche Truppe, während sie zur Oase aufbrachen. Auf ihrer Reise alarmierten Rakshas Schafe Sinne sie vor einem herannahenden heftigen Sandsturm. They quickly took shelter in a cave, sharing stories to pass the time. Rockshaw's tales of navigating the desert intrigued Amina, while Ulysses shared the wisdom on surviving the harsh climate. Sie suchten schnell Schutz in einer Höhle und teilten Geschichten, um die Zeit zu vertreiben. Rakshas Erzählungen über das Navigieren in der Wüste faszinierten Amina, während Ulysses Weisheiten über das Überleben im rauen Klima teilte. After the storm passed, the group continued their journey, finally reaching the oasis where vibrant tents and joyous laughter awaited. Nachdem der Sturm vorübergezogen war, setzten die Gruppe ihre Reise fort und erreichte schließlich die Oase, wo lebendige Zelte und fröhliches Lachen auf sie warteten. The festival was buzzing with music, dance, and delightful food. Rockshaw was particularly fascinated by the fire dancers who twirled under the starlit sky. Das Fest war erfüllt von Musik, Tanz und köstlichem Essen. Raksha war besonders fasziniert von den Feuertänzern, die unter dem sternenübersäten Himmel wirbelten. Throughout the festival, Rockshaw reflected on the meaning of community and friendship, something uncommon among wolves who typically chose solitude. Während des Festes dachte Raksha über die Bedeutung von Gemeinschaft und Freundschaft nach, etwas Ungewöhnliches unter Wölfen, die normalerweise die Einsamkeit wählten. As the festival drew to a close, Rockshaw, Ulysses, and Amina promised to meet again, knowing that the bonds they formed were as rare and precious as an oasis in the desert. Als das Fest zu Ende ging, versprachen Raksha, Ulysses und Amina, sich wieder zu treffen, in dem Wissen, dass die Bindungen, die sie geknüpft hatten, so selten und kostbar waren wie eine Oase in der Wüste. Rockshaw realized that even in the most solitary places, one could find companionship and joy if only they were brave enough to seek it. Raksha erkannte, dass man selbst an den einsamsten Orten Gesellschaft und Freude finden kann, wenn man nur mutig genug ist, danach zu suchen. As dawn broke over the golden sands, Rockshaw bid farewell to the desert and its newfound friends, feeling a little less lonely and a lot more at home. Als die Dämmerung über den goldenen Sand brach, verabschiedete sich Raksha von der Wüste und seinen neu gewonnenen Freunden und fühlte sich ein wenig weniger einsam und viel mehr zu Hause.